Wie kriegen wir dieses Thema wirklich auf den Boden? Also gute Ernährung für alle, sprich eine gesunde Landwirtschaft. Und wie kriegen wir das Bewusstsein geschult, dass dies existenziell wichtig ist? Willst du keine Kartoffeln mehr schälen? Ich würde sie schälen. Ja. Aber dann muss ich weniger arbeiten, dann verdiene ich weniger, verstehst du? Aber das ist eben die Frage mit diesem Lebensentwurf und die Werte. Was will ich denn eigentlich haben? Ich muss das Billige kaufen und das, was schnell geht, weil ich bin ja berufstätig und überhaupt. Ja, genau. Du hast gesagt, wir können es uns nicht mehr leisten, wir können es uns nicht mehr leisten. Ja, das eine ist dieses, wir können uns als Gesellschaft nicht mehr leisten, so weiterzumachen. Und das andere ist, wir können es uns nicht leisten, hier essen zu gehen oder diese Produkte zu kaufen. Okay. Also ganz viele Menschen sagen, es ist mir alles zu teuer. Der Zusammenhang zwischen wirklich, wir müssen die Natur so behandeln, dass sie uns ernährt und wie kaufe ich ein, da ist ein Cut dazwischen. Es gibt keine Verbindung dazu. Wo ist es denn jetzt, dieses zum Anfassen? Wirklich auch zu sagen, okay, das machen wir jetzt oder das mache ich jetzt im Kontext mit vielen, um, ja, in meinen Augen glaube ich schon, regionale Strukturen zu stärken, die Verknüpfung zwischen Menschen, Landwirtschaft, Ernährung, Nachhaltigkeit, dass die Menschen aus dem Herzen heraus etwas für hier und jetzt tun wollen. Für ja, dieses Land hier, diese Menschen hier, ihr Leben, die Region. Meine Frau und ich haben den Betrieb hier vor 6 Jahren mit einer zweiten Familie zusammen als GbR gestartet. Aktuell eben machen das meine Frau und ich mit Angestellten, sowohl Milchvieh als auch den Gemüsebau komplett. Von den knapp 50 Hektar sind etwa 10 Hektar Acker und auf dem Acker bauen wir auf 1 bis 2 Hektar Gemüse für unsere solidarische Landwirtschaft an. Wir waren uns lange nicht sicher, ob das überhaupt funktioniert, aber haben dann doch wirklich im Jahr 2020 unsere ersten 50 Anteile zusammenbekommen und sind dann eigentlich erfolgreich gestartet mit der Solavi. Und seither, jetzt die letzten 6 Jahre, ist es Jahr für Jahr stetig gewachsen und jetzt versorgen wir eben 120 Haushalte mit 3 bis 4 Personen. Das Kundenspektrum ist, würde ich sagen, 25% sind tatsächlich überzeugte Bio- und Demeter-Einkäufer, die vielleicht vorher auf dem Markt oder über eine Abokiste bezogen haben. Dann sind 25% eigentlich welche, die vorher einen eigenen Hausgarten haben und denen der zu viel geworden ist, die aber trotzdem frisches Gemüse wollen und das als eine gute Chance hier sehen, das trotzdem zu haben, ohne die Arbeit zu haben. Und 50% sind einfach Leute hier aus der Region, die das Konzept cool finden, die regionales Gemüse beziehen wollen und die sonst auch vielleicht ganz einfach Netto- und Aldi-Kunden sind. Also die fahren auch das ganz normal vorher, die fahren dann zum Aldi und dann zum Einkaufen, dann holen sie hier ihr Gemüse und dann fahren sie wieder heim. Wir haben noch einen kleinen Hofladen als Ergänzungssortiment für unsere Solavi-Mitglieder, die dann ihr Gemüse hier holen können und noch ein kleines Trockensortiment im Hofladen dazu beziehen können. Vor allem ist der eigentlich hier durchs Fleisch entstanden, dass wir einfach unsere eigenen Fleischprodukte verkaufen wollten und dann ist so Stück für Stück eigentlich das gesamte Trockensortiment außenrum gewachsen und das funktioniert jetzt komplett als Selbstbedienungsladen hier. Wir haben im Prinzip eine Metzgerei, die beauftragen wir mit der Verarbeitung, also dass die Schlachtung und die Verarbeitung von dem Fleisch machen und die machen zum Teil, verpacken die das auch fertig. Für unsere Solavi-Kunden brauchen wir die Zertifizierung tatsächlich nicht. Zertifizierungen braucht man für den Großhandel, wo kein direkter Kontakt mehr ist. Überall, wo man direkt reden kann, ist eigentlich eine Zertifizierung überflüssig. Genau, ja, also eben, das basiert schon sehr auf Vertrauen, ja. Solavi lebt schon meiner Ansicht nach ganz stark von diesem wirklich persönlichen, von der persönlichen Verbindung oder auch Verbindung zu einem Ort und zu einer Struktur.
Das ist schon wichtig. Und ansonsten muss ich ehrlich sagen, sind wir jetzt mit Bodan als überregionaler Struktur auch recht zufrieden. Also das eben für anderes Sortiment, was wir zuhandeln, ist auch bisher Bodan unser Hauptansprechpartner. Und das ist für uns eine gute Sache. Großhandel an sich verursacht einfach eine andere Herangehensweise an Anbau. Also wenn wir jetzt an Großhändler liefern würden, das könnten wir ja auch irgendwie noch 2 Hektar Gewächshaus hinstellen und Gurken für Bodan anbauen, das könnten wir ja auch machen. Aber eigentlich haben wir da keine Lust drauf, weil das ist vielleicht auch noch ein wichtiger Punkt an Solavi, dass wir haben einfach eine unglaubliche Wertschätzung von unseren Kunden, und zwar eine ganz direkte. Und es liegt in der Natur eines Großhandels, dass ein Großhandelseinkäufer ist nie wertschätzend. Dem sein Job ist, den Preis niedrig zu halten und an der Qualität zu meckern, um die zu verbessern. Das liegt in der Natur eines Großhandels. Wir wollen die Sachen einfach schon so machen, wie wir sie für richtig halten und wie es auch irgendwie gesellschaftlich vertretbar ist. Wir machen ein paar Sachen, die sich vielleicht nicht so gut rechnen, weil wir es cool finden oder weil wir auch der Überzeugung sind, dass es einfach Sinn macht. Aber natürlich sind wir auch ein gewinnorientiertes Unternehmen. Also es gibt hier im Quartier, gibt es die sehr darauf achten, da gibt es nur Bio und Öko und nur das Beste, sage ich mal. Und es gibt aber auch nebendran die, wo die nur ein kleines Gehalt haben und die ein bisschen aufs Geld gucken müssen. Und da ist es leider so, dass Lebensmittel als erstes hinten rüberfallen. Was ich schade finde, weil man könnte sich, glaube ich, auch mit guten Lebensmitteln günstig ernähren. Also, aber wenn man natürlich, klar, wenn man hier auf den Wochenmarkt geht und dann die Preise auf dem Biostand anguckt, da ist man gleich ein 50er los. Und wenn man aber nur in der Woche einen 100er zur Verfügung hat, dann geht das nicht, ne? Ich denke immer, egal wie alt ein Mensch ist, er will irgendwie gebraucht werden. Sonst ist das Leben irgendwie so leer. Und dieses Gebrauchtwerden und nicht nur einen Urlaub an den anderen zu reihen, also dieses Gebrauchtwerden, das macht ja wirklich zufrieden und gibt eine Lebensqualität. Und es würde so viel gebraucht. Ja? Ein sinnvolles Leben geht immer nur in Gemeinschaft und mit anderen zusammen. Wir werden zuerst einen Rundgang machen, bei dem uns der Matthias Minister schon so einiges erzählt. Die andere Gruppe ist ja bei der Tafel zeitgleich, bei der Überlinger Tafel. Das ist eine ganz andere Perspektive. Und später hören wir auch noch die Perspektive von Herrn Keller. Matthias Minister, ich bin Inhaber von Fairfleisch und Geschäftsführer von dem Schlachthof hier, Schlachthofinitiative Überlingen. Wir haben alle Arten von Tieren, also klar Schwein und Rind, aber auch Pute, Hähnchen und Lamm. Und die Kriterien sind im Prinzip immer die gleichen. Ja, heißt keine Fixierung, kein Käfig, Auslaufhaltung immer, ja, Rinder immer auf der Weide, Sommerweide, Winter nicht, im Stall auf Stroh. Schlussendlich ist klar geworden, dass an diesem Nadelöhr-Schlachthof die landwirtschaftliche Struktur der Region hängt. Wenn wir keinen Schlachtbetrieb mehr haben, dann müssen wir das Fleisch irgendwoher kaufen. Das Interesse war eigentlich von allen Beteiligten, kurze Wege, eigene Schlachtung, ja, eigenes Fleisch, transparente Herkunft der Produkte und so weiter. Also, ja, und heute würde man auch sagen, natürlich regionale Wirtschaftskraft, Arbeitsplätze. Wir haben hier jetzt einfach, sage ich mal, wirklich die Luxussituation. Wir haben die eigene Schlachtung und wir schauen nachher kurz in Betrieb, wenn ihr wollt. Wir haben auch die eigene Zerlegung. Also wir können jedes einzelne Tier zuordnen. Da kommt der Bauer Müller, ja, der kriegt das geschlachtet, der gibt uns eine Liste, wie er das haben möchte und der kriegt dann seine Ware komplett zurück.
Wir haben eine Linie, Produktlinie Fairfleisch, da geht es um Tierwohl. Das ist konventionell, aber Tierwohl heißt Auslauf, keine Antibiotika, keine Importfuttermittel und so weiter und so fort. Und dann haben wir auch eine Biolinie. Die läuft bei Rind relativ gut, bei Schwein sehr schwierig. Da ist einfach der Preisabstand groß. Hier hängt es dann auch mal 1-2 Tage. Dann ist es komplett durchgekühlt und dann geht es rüber in Zerlegung. Da gucken wir jetzt einfach ein bisschen hin. Genau. So. Ja. Jeder, der hier jetzt arbeitet, das sind alles Menschen, die das gelernt haben? Oder kann man das auf andere Er lernt. Ja, ist der Lehrling. Und die anderen sind, der Daniel ist Betriebsleiter und Meister. Die Leute, die jetzt hierher kommen, ich glaube, die Motivation ist Transparenz, kurze Wege, gute Qualität, Tierwohl. Also Metzger bin ich ganz gut versorgt. Ja, während die ganze Branche am Jammern ist, haben wir, ich will jetzt nicht sagen, kein Bedarf, aber nicht so dramatisch. Aber im Laden ist es schwierig, weil die Leute nicht gerne Verkauf und Kundenkontakt und muss ich reden. Also wir sind Mitglied bei Gemeinwohlökonomie und wir sind auch Mitglied bei Bürgerbewegung Finanzwende. Und zwar aus vollster Überzeugung sage ich, es wird diese Transformation der Gesellschaft nicht geben. Die wird einfach nicht möglich sein, wenn es nicht eine Finanzierungswende gibt. Warum? Haben wir vorhin kurz gesprochen. Was wir hier machen, wenn ich das vorstelle, dann kriegst du immer Applaus, kriegst du Schulterklopfen. So. Aber das, was wir hier machen, nicht nur wir in der Summe, macht in Deutschland einen Marktanteil von nicht mal 5% aus. Ja, warum ist es so? Weil sich manche nicht leisten wollen, aber viele auch nicht mehr leisten können. Ökologische Produkte, nachhaltig, regional, kurze Wege und so weiter. Und deshalb braucht es eine Umsteuerung, dass die Leute einfach ein gewisses Einkommen haben, dass sie sich das wieder leisten können. Und ich will demnächst mal eine Aktion machen, wir machen auch viel mit der Tafel in Radolfzell, ja, einfach um mal klarzumachen, Leute, wir sind das viertreichste Land der Welt und jeden Tag gehen 1,5 Millionen Menschen an die Tafel, weil sie sich das Essen nicht mehr leisten können. Wo sind wir denn? Da sind wir ja ganz weit weg vom ökologischen Produkt, sondern einfach Standard geht schon nicht mehr. Wir müssen die Systemfrage stellen, weil das System, wie wir konsumieren und produzieren, nicht zukunftsfähig ist. Ich mache das jetzt 25 Jahre und da gab es viele Auf und Abs. Das ist aber, glaube ich, bei jedem Selbstständigen ist jetzt nichts Außergewöhnliches. Aber die Überzeugung, dass es richtig ist, das ist, glaube ich, mal ganz wichtig. Also es ist für mich nicht irgendein Zweifel, sondern dass es richtig ist, das zu tun. Und was mich auch motiviert oder ein bisschen stolz bin, dass wir auch mit dem kleinen Betrieb jetzt über viele Jahre zeigen können, dass das funktioniert, zum Beispiel auch ohne, ich sage jetzt mal so, dass man ein kapitalistischer Arsch wird. Ja. Ich glaube, wir haben ein sehr gutes Verhältnis zu unseren Mitarbeitenden, zu unseren Kunden und zu unseren Lieferanten. Das trägt auch. Ja, und zu zeigen, ja, doch, das geht, das ist keine Theorie. Und wir sind auch ein Betrieb, der kein Wachstum braucht. Die Debatte haben wir jetzt in der Zeit. Wohlstand ohne Wachstum, ist es möglich? Ja, logisch ist es möglich. Mein Name ist Lukas Keller, für alle, die mich noch nicht kennen. Ich bin hier vom Betrieb. Ich leite den jetzt in der 7. ist es, glaube ich. Ja, 7. Generation mit meiner Mutter jetzt zusammen. Diese Regionalität, diese Wertschöpfungsketten, auch so diese qualitativ hochwertigen Lebensmittel dann auch zu erkennen und dann in gewisser Weise dann auch zu verarbeiten. Das liegt mir am Herzen. Wir haben einen kleinen landwirtschaftlichen Betrieb dabei, hauptsächlich Obstbau. Wir haben in den letzten Jahren unsere ganzen Obstplantagen komplett umgekrempelt, haben Hochstämme gepflanzt, alles alte Sorten. Ich experimentiere gern so ein bisschen mit so Exoten auch ein bisschen aus. Jetzt haben wir zum Beispiel viele Maulbeeren, Feigen, Kiwis, einfach auch solche Zitronen haben wir jetzt seit 5 Jahren im Freiland, die jetzt zum ersten Mal geblüht haben, bin ich super happy dieses Jahr. Das klappt alles ziemlich gut und da bin ich gerne so ein bisschen am Rumexperimentieren und das macht mir Freude, einfach auch um Sachen anbieten zu können, die ich jetzt so in anderen Restaurants jetzt nicht so unbedingt finde.
Also die Obstbauern hier drumherum, die bauen ihren Pink Lady und ihren Elstar und ihren Gala an und dann war's das. Zum Beispiel mit essbaren Blüten. Das ist auch sowas. Die muss ich selber sammeln. Zahlen kann man die fast nicht. Ja. Das ist eine tolle Idee und es sieht super aus auf Salaten, keine Frage. Oder als Deko, aber wenn ich dafür Geld zahlen muss, das kriege ich nicht umgelegt auf den Gast. Ja. Das ist schon sehr viel. Also Gott, mein Stundenlohn, den will ich nicht wissen. Ja, das ist genau. Und das, was am Herzen liegt, das muss man selber machen. Wir versuchen diese Produkte, die wir hier direkt vor der Haustür haben. Eines meiner größten Steckenpferde sind Pilze. Ich gehe eigentlich im Winter gehe ich schon los, im Frühjahr jetzt ist so eine kleine Pause, jetzt geht es dann bald wieder weiter mit den ersten Pfifferlingen und Steinpilzen. Das ist so mein Steckenpferd. Ich gehe los in den Wald, Montag, Dienstag und sammle Pilze. Mit der ganzen Familie manchmal und dann gibt es sie auf der Karte. Oder auch die Pflege, hier das Freischneiden von den Bäumen. Ich habe keine Lust, da irgendwie zu spritzen. Die Bäume sind seit Jahren schon alle ungespritzt, aber das heißt halt, ich muss halt los und die per Hand freischneiden. Ne? Das ist einfach Zeit. Ja. Genau. Und dann, klar, es muss am Ende vom Tag dann halt schon auch, es muss wirtschaftlich sein. Ja. Genau. Wir können nur eine Veranstaltung am Wochenende machen. Wir könnten Freitag, Samstag, Sonntag Veranstaltungen haben, weil die Nachfrage da ist. Aber wir kriegen es einfach nicht hin, weil ich keine Leute habe. Ja. Und das ist schon, ja. Und das hat zugenommen jetzt? Ja, sehr. Die Zukunftsgedanken gehen eher weg vom Restaurant. Tatsächlich? Ja. Euch oder Ja, ja, also das ist, nee, bei uns, ich höre es auch von Kollegen, so wie momentan das betrieben wird, wenn das so weitergeht, dann ist es in ein paar Jahren ist es nicht mehr wirtschaftlich. Also unser Fokus auch in den Investitionen liegt absolut im Hotel. Tatsächlich? Ja. Wenn es weiter so geht, dann ist es in ein paar Jahren nicht mehr wirtschaftlich. Probleme zu beheben, das ist ja eigentlich Ich habe mir manchmal schon Gedanken gehabt, dass ich gesagt habe, vielleicht braucht es einen radikalen Schnitt irgendwie. Zum Beispiel, alle sagen von heute auf morgen, wir haben keinen Bock mehr, wir hören jetzt auf. Vielleicht braucht es das, irgendwie so was Radikales, wenn man selber so gehemmt ist, beziehungsweise selber so in seinem, wir müssen das anbieten, weil damit verdienen wir unser Geld, keine Ahnung, dass man dann einen Cut machen kann und dann nochmal die Restart. Was ist denn jetzt eigentlich das, was gebraucht wird? So an wir haben da auch einen Plan, Schritt für Schritt. Der Auftrag an uns, den sehe ich ganz klar darin, dass wir einfach anfangen, die Sachen auf den Boden zu kriegen. Nicht, dass die immer nur in diesen geistigen Sphären unterwegs sind, sondern dass wir irgendwie Tatsachen schaffen. Und da ist natürlich die ganz große Frage, wie. Wenn ich jetzt ins Risiko gehe, wenn ich jetzt einen radikalen Schritt mache, ne, im Sinne von Wandel, kann es dann eine Gemeinschaft geben, die mich in diesem Schritt mitträgt? Ja, also das wäre für mich die Überlegung. Was würde es denn heißen, ich würde auf 40% verzichten? Also das kann man immer schön sagen, Leute, ich glaube, wir müssen auch selber ins Handeln kommen. Ja. Also es gab für mich vorher schon so eine Vorstellung davon, dass groß nicht immer besser ist, also auch in Strukturen so. Aber das ist so eindrücklich, dass es eben funktioniert und die Wertschöpfung muss auch möglichst da bleiben. Da sehe ich nochmal was, wo man eben anfangen kann. Was ist das, was uns wirklich trägt? Und das ist natürlich Solidarität, aber letztlich wir haben ein Gesundheitssystem, was uns auseinanderbricht, wir haben ein Rentensystem, was auseinanderbricht. Ich denke das viel weiter. Klar habe ich einen eigenen Fokus und eine eigene erste Frage. Gleichzeitig finde ich es auch schön, eine Offenheit zu haben, was ergibt sich hier im Raum und aus den Begegnungen und vielleicht findet sich dann meine Frage noch mehr oder so. Also nicht, dass sozusagen meine erste Frage schon die richtige ist, sondern was kommt hier aus dem Zusammentreffen. Ja. Wie kommen wir dahin, dass eben nicht mehr nur Profit das Wichtigste ist? Man darf ja Geld damit verdienen, aber eben in einem bestimmten Rahmen und dass das aber auch wieder umgesetzt werden muss. Also hatten wir jetzt gerade als Thema bei der Tafel.
was ist eigentlich richtig, wer für was bezahlt. Also diese Fragen sind schon sehr drängend. Wir haben ja heute 3 individuelle Initiativträger erleben können und erleben können, wie die aus ihrem eigenen Antrieb heraus auch mit den größten Schwierigkeiten fertig werden und ihre Ideale fortsetzen, also durchsetzen. Und das hat mich sehr beeindruckt heute, dass es möglich ist, deine Ideale trotz widriger Umstände denen treu zu bleiben und die zu entwickeln. Mein Wunsch ist auf jeden Fall, dass wir irgendwie dahin kommen, dass wir so ein Netzwerk aufbauen, dass da erstmal Information und Bewusstsein füreinander fließt und dass man das so stärkt, dass man das früher oder später dann quasi wirklich in die Fläche bringen kann. Ich glaube, man kann immer nur hoffen, dass eben die Gedanken, die wir hier in diesem kleinen elitären Rahmen spinnen, einfach auch ihre Kreise ziehen.